Wallis, was weiss man über dich? Du bist Sehnsucht und daheim. Ein Märchen und ein Träum. Du bist das Dunkelfunkel im Granit. Der Glitzerschnee. Die Sonne hoch im Himmelblau. Die unheimlich schöne, stille, schwarze Nacht. Du bist das Blütenmeer. Die süss, pralle Frucht. Der Teifsee. Der Geschmack. Die Kargheit und die Pracht. Du bist das Licht. Die Lust. Das Lachen und der Spuk. Du bist der Tisch, an dem es am Platz nie mangelt. Du bist die Porte, hinter der an die Wärme wohnt. Du bist die Ruhe. Du bist rübervoll von Leben. Du bist der Fels. Du bist der Diamant. Wallis. ins Herz gemeißlet. Du bist die Ruhe.